Ich bin ja hier auch schon seit 1963 dabei, ist eigentlich gar nicht so witzig, aber stimmt, was soll ich sagen, ist auf jeden Fall das geilste Lied, was bisher kam, seit 1963 und super sympathischer Typ, du bringst mich zum Grinsen, du hast ein tolles Lächeln, oh Gott, jetzt habe ich vergessen, was ich sagen wollte, guck mal, wie verrückt er mich macht, was soll ich da?